Überall Müll hier. Mensch Leute, hält doch mal mit, zusammen für eine bessere Zukunft. Mama, die Kinder lachen mich aus, weil ich noch mit Teddy spiele. Lass sie uns verkloppen. Hi Mama. Schau mal Mama, ich hab dir ein Bild gemalt. Außerdem hab ich gesaugt und geputzt. Darf ich jetzt raus? Ey Leute, ich hab uns Kippen besorgt. Lass uns nach der Schule eine rauchen. Nee, ich will nicht. Du willst nicht? Nee, du langweiler. Hallo, ich bin David. Wollen wir spielen? Verzieh dich, du Opfer. Okay, das will ich.